Der Frühling naht, die Blumen sprießen und Blümchen geht auf große Tour. Du und ich nur für dich. Herz an Herz, nur mit dir. Ein Album, fünf Singles, fünf Fits und viele neue Songs bringt sie dir live auf die Bühne. Das Goldkielchen zeigt, was in ihr steckt. Die große Blümchentour, präsentiert von Viva.